Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Was, hä, wie Schweizerdeutsch. Und heute geht es endlich mal nicht mehr um Verben, sondern um wichtige Alltagsnomen. Bevor wir anfangen, möchte ich noch schnell etwas sagen, nämlich, dass ich ein Buch geschrieben habe. Das Buch ist ein Fantasy-Roman. Es ist jetzt noch nicht veröffentlicht, aber sobald das veröffentlicht wird, werde ich es in diesem Podcast sagen. Und ja, fangen wir doch gerade mal an. Ich lese jetzt die Liste der heutigen Nomen durch. Immer drei auf Hochdeutsch und dann die Übersetzung auf Schweizerdeutsch und so weiter. Das Bett, der Tisch, der Stuhl, das Bett, der Tisch, der Stuhl. Die Türe, das Fenster, die Uhr, Tür, das Fenster, die Uhr. Das Brot, der Löffel, das Messer, das Brot, der Löffel, das Messer. Das Handy, das Geld, das Essen, das Handy, das Geld, das Essen. Der Morgen, der Mittag, der Abend, der Morgen, der Mittag, der Abend. Fangen wir gerade an mit der zweiten Folie. Ich mache meine Videos ja immer mit PowerPoint und dieses Mal habe ich so ein Layout gewählt. Auf einer Seite sind je drei Nomen und jedes Nomen hat einen Beispielsatz, wie man es gebrauchen könnte. Und ja, deshalb lasse ich am Schluss auch die Sätze weg, weil wir ja schon zu jedem Nomen einen Satz haben. Also kommen wir zu Bett, Tisch und Stuhl. Das Bett, das Bett, ich gang ins Bett. Der Tisch, mir sitzet am Tisch. Der Stuhl, kannst den Stuhl hinstellen. Kommen wir zu Türe, Fenster und Uhr. Die Türe, Tür, mach Türe zu. Das Fenster, mach das Fenster auf. Die Uhr, Uhr, was steht auf der Uhr? Ich würde euch jetzt wie immer, wie jedes Mal empfehlen, vielleicht, wenn ihr das Video mitschaut, mitzulesen oder ansonsten immer wieder auf Pause zu drücken und nochmal durchnehmen im Kopf, weil allein so ein Hören oder allein so ein Video schauen nützt wahrscheinlich nicht viel und dann ist dementsprechend der Lerneffekt auch sehr klein. Und kommen wir doch zum nächsten, nämlich Brot, Löffel und Messer. Das Brot, ich hätte gerne ein Stück Brot. Der Löffel, wo ist der Löffel? Das Messer, pass auf mit dem Messer. Das Handy, also das Smartphone, das Handy. Wo ist mein Handy? Das Geld, ich habe kein Geld mehr. Das Essen, das Essen ist fertig. Kommen wir zu den letzten drei. Ich habe mir gedacht, vielleicht sollte ich die Tageszeiten auch mit hineinnehmen, weil zum Beispiel Frühstück heißt im Schweizerdeutschen Z'Morge. Und wenn wir den Morgen durchnehmen, dann könnt ihr eigentlich auch die meisten Mahlzeiten sagen oder gebrauchen. Fangen wir an. Der Morgen, guten Morgen, der Mittag. Zum Mittag gibt's Spaghetti. Der Abend, ein schöner Abend. Ja, ich glaube, das ist bis jetzt die schnellste Podcast-Folge. Wir sind in der Aufnahme jetzt bei knapp 5 Minuten 30 und wir sind schon auf der Schlussfolie. Wie immer, drückt auf den Abo-Button, lasst ein Like da und aktiviert die Glocke. Ansonsten würde ich sagen, tschüss, bis zum nächsten Mal und teilt doch diesen Podcast. Ich habe schon tausendmal gesagt, ich weiß, es nervt euch, aber macht es einfach. Weil für euch sind es nur ein paar kleine Klicks. Und für mich, mir hilft es sehr, sehr viel. Ja, ansonsten sage ich wirklich tschüss, bis zum nächsten Mal. Was? Hä? Wie? Schwiizdütsch.